Physische Angriffe. Die mekkanischen Polytheisten begannen ihre Feindseligkeit gegenüber unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam zu erhöhen. Sie wollten ihn foltern, physisch angreifen und sogar töten. Die Straßen, die der Prophet benutzte, wurde von den Polytheisten mit Schmutz und Dornen ausgelegt, und sein Haus wurde gesteinigt. Sie wollten ihn sogar in der Niederwerfung des rituellen Gebetes ersticken, indem sie währenddessen einen vollen Kamelpansen auf ihn warfen. Als unser Prophet sallallahu alaihi wasallam die Kaaba umrundete, wurde er von einer Gruppe mekkanischen Polytheisten angegriffen. Abu Bakr, der Zeuge dieses Vorfalls war, griff sofort ein. Er widersetzte sich ihnen und versuchte sie zu vertreiben und sagte: Wollt ihr jemanden töten, der sagt, mein Herr ist Allah? An einen anderen Tag, als der Prophet sallallahu alaihi wasallam bei der Kaaba betete, wollte Abu Jahil mit einem großen Stein auf ihn einschlagen und ihn töten, war aber nicht erfolgreich. Sein Onkel Abu Lahab und seine Frau Jamil bereiteten unseren Propheten sallallahu alaihi wasallam besonders große Probleme. Sie quälten ihn, indem sie Schmutz und Dorn auf die Straßen auslegten, die der Prophet benutzen würde. Jamil, die Schwester des Abu Sufjan, einen der hartnäckigsten Feinde des Islams, übte Druck auf ihre beiden Söhne aus, die mit den Töchtern des Propheten sallallahu alaihi wasallam verlobt waren, und sorgte dafür, dass sie die Verlobung auflösten. Über Abu Lahab und seine Frau wurde die Sura Al-Tabat offenbart. Zugrunde gehen sollen die Hände von Abu Lahab, und er selbst soll zugrunde gehen. Sein Gut und sein Gewinn sollen ihm nichts nützen. Er wird in einem lodernden Feuer brennen, und seine Frau wird das Brennholz tragen, mit einem Strick aus Palmfasern Quraysh um bei ihren Abu Hals. Talib. Die Polytheisten des Quraysh suchten den Onkel des Propheten, Abu Talib, dreimal auf, um ihn mit seiner Hilfe aufzuhalten. Abu Talib vermied deren erstes Ersuchen mit beschwichtigenden Worten. Als er beim zweiten Treffen bedroht wurde, rief er unseren Propheten sallallahu alaihi wasallam zu sich und erklärte ihm, er könne keinen Widerstand mehr leisten. Unser Prophet, der dachte, dass sein Onkel ihn von nun an nicht mehr beschützen würde, sagte: Selbst wenn sie mit dir die Sonne in meine rechte Hand und den Mond in meine linke Hand legen würden, werde ich diese Aufgabe nicht aufgeben. Ich werde daran arbeiten, dass Allah diese Religion überlegen macht, oder ich werde währenddessen sterben. Nach dieser entschlossenen Haltung tröstete Abu Talib ihn mit den Worten: Geh, sag, was du willst, bei Allah, ich werde dich ihnen niemals übergeben. Bei ihrem dritten Aufsuchen machte die Quraysh Abu Talib ein Angebot und sagten: Übergebe uns deinen Neffen, stattdessen geben wir dir Umara, einen der schönsten jungen Menschen in Mekka, als Ersatzkind. Abu Talib sagte, dass dieses Angebot ein sehr schlechtes Angebot sei und lehnte es nachdrücklich ab. Daraufhin griffen die Quraysh auf die Methoden der sozialen Isolation zurück. Wie unten erwähnt wird, haben sie einen wirtschaftlichen und sozialen Boykott gegen die Haschamiten eingeleitet. Die Unterdrückung der Muslime. Der Wunsch der Polytheisten, Druck auszuüben und einzuschüchtern, war nicht nur auf unseren Propheten sallallahu alaihi wasallam beschränkt. Ihr Ziel war jeder, der Muslim war. Die Unterdrückungen reichten von Sport bis zum Mord. Reiche Familien beraubten ihren muslimischen Kindern alle materiellen Rechte. Arme und schwache Muslime wurden auf eine beschämende Art und Weise gefoltert. Vor allem die Folter an Sklaven und Konkubinen, die meist von außerhalb Mekkas stammten, entsetzte jene, die Zeuge dieser Folter waren. Verhungern zu lassen, auf heißen Sand zu legen und Felsen auf ihren Körper zu legen, waren nur einige dieser Methoden.